Oh, jetzt ist er. Oh, verreckt. Merryweather, kommt for all your private Obacht. Security needs. Obacht. How can I help? Eben dann. Also Ja, bei mir ist er noch schön. genau auf dem Dach drauf. So, Ja, jetzt schön, boxe ich es mir. Schön hast du sie hinten rein. Von mir sieht es relativ unspektakulär aus. Für mich eben nicht. Oh, da Das ist war einfach ein Land reissen. schön langsam Leer gefahren. selten. Das ist aber geil, hast du sie schön hinten drauf. Soll ich oben runtergumpen? Oh nein, jetzt hast du sie verloren. Oh. Also sehen die sie gar nicht mehr? Nein, eben nicht. Wir sind noch da gewesen. Da rollt sie Also jetzt jetzt aber den Hocker runter. Das ist ein bisschen schade, hä? Ja, Ich bin bestimmt nicht mit dieser Sonst würden wir es alle sehen. Wo ist sie denn jetzt bei uns? Also ich habe sie probiert runterzukicken, aber sie ist jetzt da wieder abgerollt. Jetzt fehlt sie bei mir. Ah schon? Oh! Jetzt ist sie weggespawnt bei mir. Grüezi miteinander zu einer neuen Episode Spritey Fox. Guten Abend miteinander. Saletti miteinander. So, die Spritey Fox haben es streng gehabt in letzter Zeit, darum haben wir uns mal schöne Ferien verdient. Wir sind da am Flughafen von Los Santos und warten, bis wir einsteigen können. Das heisst, ich bin der Pilot und unser Schulti und unser Knoten zuerst einmal die Düsen testen, ob da alles in Ordnung ist. Das Flug scheint zu laufen. Oh, Ja, sieht gut aus, hä? Sieht gut Keine aus, ja. Turbulenz, ja, ist gut. Oh, ich sterbe auf dem Flug. Oh, Ich bin eingeklemmt irgendwo. Hat es die muss man Düse schnell reingesogen? Nein, Ich sehe es. Wie eine hure Taube in der Düse rein. ist alles super. Oh nein, was ist das? Soll ich mal den Mocken abstellen? Oh no, schon wieder. Mal schauen. Fahr mal ein bisschen hinterher. Ey, Aha. das sieht für mich aus nach Flugangst. Will sich einer drücken? Hä? Ja. Musst vielleicht so ein Sickness-Präventiv-Dings nehmen. Schlaftablette. Schau, ich verstehe deine Flugangst, aber ich würde dir doch empfehlen, dass du deinen Platz nimmst. Ich tue euch überwachen. Ah, Avec le Eli. Ah, okay. Oh. Tut, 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 tut. Thomas, kannst mach du jetzt- Funkgespräche irgendwie nachstellen? Ja, genau. Ich mach die Innenkamera. Ich mach die Facecam. Ah, Von Innenkamera. uns zwei. Ne? Also, Landebahn 2 ist freigegeben. Ist zwar noch ein Heli drauf, aber Come on, come on. kein Wir Problem. räumen alles weg. Ah, das ist der Begleitheli. Gleitheli. Der Gleitheli. So. So, wir sind erst in der Warteschlange, brauchen nur noch das Okay vom Tower. Gottverdammt. Stern. Nur nicht fertig. So, jetzt. Oh, Explosion auf dem Rollfeld. Ganz negativ. Oh, das war der Startschuss gewesen. Und go. Wow, wir gehen nach Los Santos. Oh. Oh, ich kann ihn gerade noch aufziehen. Ei, du. Verdammt nochmal. Ist alles positiv. Ne? Ich ziehe ihn rauf. Oh, Ui, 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 jetzt wirst ui, du aufgezogen. Oh nein. Oh. Oh nee. Oh nee. Scheiße. Tja, Ja, gut. tja. Na gut. Kann natürlich passieren. Kein Problem. Bin natürlich ein Passiert dem unerfahrener besten Pilot. Ja gut, dann sollten wir vielleicht uns weniger am Flugsimulator widmen. Ja. Dafür Fliegen ist schon Kunst. kleines Schöppli starten. Oh, umkämpfte Anhänger. Das ist doch etwas für uns. Oh ja, das klingt noch interessant. Weil Kannst bei ja- unserer Birmensdorf Brückenunfallfolge hat man ja gesehen, dass wir können mit Laster umgehen. Oh. Also das ist Folge vom Leicester. Rang 45. Der Leicester, wie viel Missionen hat echt der Leicester? Hat jeder etwa 5? Pro Missionsding irgendwie. Ah, pro Mission. Aha. Also was man. Nein, pro Stufe. Keine Ahnung. Ja, nein, im Gesamten. Oh. Habe ich gerade im letzten Moment habe ich es noch angenommen. Okay, gut. Ich bin eben auch rausgekumpelt und dann habe ich in der Luft noch den Job gestartet. Ich habe nur gesehen im Hintergrund es ist am Turbulieren. Oh, So. Schulti, du wirst noch aufsteigen wahrscheinlich auf 70, oder? Heute. Ja, ich Oh ja. hoff's. Ich habe die Korken knallen lassen heute. Oh, ganz Schwierigkeit geil. normal. Was normal? Schon? Oh, warte, ich muss noch Munition kaufen. Oh, viel zu spät. Ja. Ja, halt Zeug abgefahren. Scheissdreck. Ja, nu. Jetzt machen wir sie halt. Ja, zum Einwärmen ist das gut. Da, umkämpfte Anfänger. Mhm. Nein, ich bin mit dem Radl da. Ich sollte unbedingt mal. Ja, Leute doch im. Ah nein. Sprengst die Luft. Sprengst die Luft und Leute im. Ja, gut. Au! Voll auf den Grind aufgefahren. Ich bin jetzt auf die andere Seite, ich gehe mal da über den. Wo müssen wir denn durch? Durch? Ich tu mal einen Wegpunkt mal. setzen. Hä? Ja, gern. Drive safely. Hä? Ah, das ist. Aha. Ich weiß, was ist. Schon? Steht da. Kein Kopf. Bergli. So, jetzt mache ich ein bisschen Cinecam. Schön. Schöne Bilder. Fahren dir privat eigentlich auch TÜV? Ja, sehr gern. Wirklich? Nein. So Töffli. Hast du ein Möfi? Ah! Ah! Ich bin gerade auf dich raufgefallen. Ich habe einen Schier drin Irgendwie hat gehabt. es plötzlich übergezogen. Ja, irgendwie. Ja, ich habe gerade die Backen zusammengeklemmt. Oh, Gott sei Dank. Wieso hat es in den Missionen nie einen Heli da am Flughafen? Ich weiss es nicht. Ja, Haben wir dass das es nicht zu irgendwo einfach ist gesehen? wahrscheinlich. Ja. Tja. Zu einfach, nein. Ja, was schuld? Du hast ein Töffli, ein Ciao oder was? Puch? Ja. Ciao. Ciao. Ah, Hast du gestern eine Prüfung schon? Ja, ich habe sie letzten Monat gemacht. Ah, du bist, Ich musste zuerst müssen warten, bis ich Geburtstag habe. du bist im November 14 geworden. Genau. Ja, okay. Ja, es war Und, lässig gewesen. Wir haben so ein Wetttrinken gemacht, wer mehr Orangensaft kann trinken. Okay. Ah, okay. Hey, du hast mich voll am falschen Ort gelotst. Nein. Jetzt sind wir da. Achtung, das sind Assholes, hä? Ja. Wir müssen vielleicht mal schnell auf die Knöte warten. Nein, wir nicht Der eine warten. schiesst schon. Ich komme da nicht vom Fleck. Ich muss jetzt wirklich einen Heli bestellen. Das ist viel Sollen wir nicht auf dich warten, aber du bist unsere zweite Cam. Ohne dich können wir nicht Ja. schaffen. Also die, die jetzt bei mir schauen, es tut mir leid. Also für die, die es nicht wissen, unser Knot hat ja eine eigene Cam gekauft. Hat jetzt immer eine GoPro ab dem Game. Hey, wie kommst du da raus? Und wenn ihr findet, wie Flughafen. meine zwei Mitkollegen, dass ich so schlecht game, könnt ihr eben Knot schauen. Ja. Oh. Ich fahre ein bisschen im Flughafen entlang. Da. Du. I'm almost dead. Ja, die sind aggressiv. Du, how about a folk in English to make more viewers? Very good. Yes, we may. So the American and English people can watch. Mhm. But our Kernpublikum ist not so English. Ja, this is auch true, hä? Ah, verfickt. Gibt's wieder Oh, keine gut. Likes. Habe ich jetzt schon wieder kein Leben mehr? Was nicht? Ah, doch, Mal. ich habe noch eins, aber sterben besser nicht jetzt. Ja, wie viel sind wir jetzt erst? Sind wir mehrmals gestorben schon? Nein, ich bin einmal gestorben. Aha. Ja, aber ich habe gemeint, bei normal hast du mehr Leben. Ja, es ist irgendwie unterschiedlich. Auf jeden Fall müssen wir jetzt aufpassen. Dürfen wir nicht mehr sterben. So. 3 Kilometer. Das ist wieder ein Bit. Oh, bitte. Don't die for me, Schultina. Sind wir schon dort, hä? Ja. Ich sehe irgendwie ein Kreisli, aber kein Typ. Ah, der Schuld, der hat ihn erledigt. Gnadenschuss. Wie ein Roll. Der Anhänger. Oh, mein Headset gibt bald den Geist auf. Was heißt Anhänger auf Englisch? Trailer. Ja. Und was noch? Letztes Mal haben wir doch gesucht, was das Ding heisst. Sattelschlepper, oder? Weil wir nicht gewusst haben, wo man die scheiß Dinger findet. Ein Saddle Carrier. Yeah. So. Ja, holen wir das Zeug. Aha, ja. Hm. Ist dein Headset eigentlich auch fängt es an verstocken, wenn die Batterie langsam leer wird? Nein. Nicht? So hört einfach auf, ohne anzustocken. Okay. Früher hat es noch gesagt Battery Low, aber seit neuestem nicht mehr. Okay. Komisch. Komm, jetzt machen wir auch unsere Truckchauffeure happy. Oh, Wow, hast geil. du gesehen? In einem Schnutz. Ja, voll. Oh, jetzt kommen sie mir auch entgegen da. Ich bin so dumm, ich versuche zu steuern wie ein Flugi. Seitenruder. Achtung, Schuld! Oh, I'm sorry. Sorry. kein Problem, du kannst mich ja gar nicht wegsprengen. Oder? Ah, okay. Aber der Anhänger. Ja, der ist nicht in Gefahr gewesen. Hey, Knoddi! Salut miteinander. Achtung, hinter dir kommt einer. Ist er da? Hey, Knot, du altes Haus. Mhm. Der andere kommt gerade mit dem Ferrari daher. Du. Ihr hat jetzt auch irgendetwas geläutet im Headset. Ja, das ist Ich Picke. stecke es schnell ein. Ein Picke-Call. Zum Glück könnt ihr. Wow. Könnt ihr auf Ah, uns und nicht auf den. Hey, nein. Hm. Oh. So muss Oh. immer ich Nacht kann einer sein. schnell den Truck übernehmen. Ich muss, glaube ich, schnell Headset einstecken. Oder Was ich hast- schweige schnell eine Minute. Ja, du. Nochmal synchronisieren. Schweigeminute. Ja. Für all die verstorbenen Leute am GTA. Ich bin so gut heute. Ist nicht Die normal. Leute. Schau die Aussicht du. Hei, hei, hei. Wann gehen wir mal Sightseeing machen? Ja, wir müssen so einen Bus finden. Aha, ja. Aha, gibt's den auch im Online? Oh, so, oh, scheiße. Ja, der Sightseeing-Bus da. Ja, sonst tun wir halt selber Sightseeings organisieren. Können die Leute in unsere Crew kommen und dann Ah ja. zusammen ein bisschen, weißt du, vielleicht auch Wanderungen oder so. Schifffahrten. Das wäre noch geil. Oh. Ich glaube, die haben wir schon mal gemacht. Irgendwie sind wir da schon vorbeigekommen. Irgendwie schon mal aufgenommen, habe ich das Gefühl. Ja. Nein, ich glaube, da sind wir einfach. Da wollte ich doch die Tankstelle in die Luft sprengen. Ah. Brauchst du Hilfe? Ja, kannst du mir ein bisschen helfen, ein bisschen Schuhlöffel spielen? Kopfverdell ist das eng. Bist du dahinter gekommen, Schuld? So, ja. Habe ich Oh. wieder ein bisschen Saft gegeben auf den Kopfhörer. Ah, super. Kannst du USB einstecken? Jetzt habe ich mal genug langes Kabel bekommen mit dem Headset. Da, salut! Ah, ist ein kleiner Technikkanal auch da. Hä? Da kann man etwas lernen. Oh, Oh, excuse. Da ist ein blöd im Zeug rum da. Gut, hast Platz, Ach. Hast Platz. Achtung, geh weg! Hä? Nein, du Säckel. Der Knoten, das Der ist wieder ein viel zu Kollege. Gewalttätig. Weißt du, Ist hilfst er du nicht, gestorben? oder? Und nachher fahren die Leute noch wieder hoch. Ja, steht einfach im Weg. Ich So. klaue ein Flugzeug. Klau ein Flugi. Mission bestanden. Congratulations. 15 Japanerpunkte. 7000 Dollar. Jetzt schuld die Rang 70, oder? Ganz verpasst. Nein. Oh. Nein, es darf nicht wahr sein. Dann machen wir jetzt gerade noch das Rennen. Was darf nicht wahr sein? Er hat noch nicht Level 70. Ha, Knapp aber ich habe verpasst. dafür 0 Kills. Schön gewesen. Das ist auch Premiere, oder? Friendly Fire zählt eben nicht. Also, Also, ich habe da nichts. Ich meine, ich habe da Rechts unten. alles. Das Ich in der habe auch Mitte habe ich alles, nicht, aber ausser das, Capture. Aktualisieren. Das in der Mitte sieht noch geil aus unten, hä? Wenn wir Kollegen hätten. Los Das haben wir Santos schon mal Connection. gemacht. Haben wir, ne? Oh, das Downtown habe ich nicht. Oben in der Mitte, ja. Das habe ich doch schon jenes gemacht, ne? Das habe ich schon. Aber ja, Machen wir den? Machen wir doch. Ja, oben rechts. Kann Okay. ich auch nicht. Habe ich. Gut. Sugar, Sugar, Honey. Ja, machen wir es einfach, wenn es zwei nicht haben. Hä? Mhm. Capture Modi, jetzt erhältlich. I Juppie. couldn't care less. Wir müssen wirklich mal eins machen, wo mehrere Spieler drin sind. Und dann im gleichen Team. Dann sind wir voll begeistert davon. No, ich muss unsere Berner wieder mal ansprechen da, Iu. wegen dem Battle. Der Schmetterling. Aha, ja. Das haben wir ganz vergessen irgendwie. Auf Also, Ah, nein, das ist ah, das ist Flugzeuge. Oh. Oh, So ein Fuck. Nein, das kommt nie gut raus. Dann ist der Kohler wieder hässlich nachher. Ja, du musst mich immer bespringen von hinten. Ja, genau. Jetzt sind wir Du einfach willst auch immer die stabilste Ideallinie fliegen. Vogel. Ja, die Ideallinie. Ich tue das vom Ja, Start in aus mich planen. Du musst fair versuchen überholen. Nein, das gibt's nicht. Also, was muss ich machen? Ah, spielen. Stark. Oh, jetzt pfeift etwas. So, jetzt. Downtown, churn the bird and dirt. Oh. Scheiße, wir haben nicht gelesen vorher. Da oben kannst du. Niemand hat gewusst, um was es geht. Vom Mirror Park nach Del Perro geht so schnell wie möglich quer durch die Stadt und kein Verkehrsstau weit und breit. Diesen Rundstrecken jagst du in Flugzeugen zwischen den Wolkenkratzer hindurch. Oh, Wuhu. brauchen wir etwas Bewegliches. Sehr hä? interessant. Beweglich, ja. Etwas Stabiles. Ja, dann nehme ich mal wieder. Oh, schau mal, der Duster, Meier. der sieht geil aus. Ich nehme den Duster in Pink. Hast du eigentlich immer noch dein Geschmier auf dem Kopf? In echt oder im Game? Ja, beides. Ja, beides ja. Okay. Ja, ich weiß auch nicht, das geht irgendwie nicht mehr weg. Im Game. Der Kohler. Geilster Flug. Ja, geil So, ist jetzt. die Sicht. Jetzt gibt es ein hure faires Rennen. Schau, der Schuld ist doch schon wieder da. Ist Schon wieder da. der Pinky da hinter mir? Ja, der Kili. Der Geico. Oh, das ist so geil zwischen dem Zeug durch. Two in the Pinky, one in the Stinky, oder wie heisst es? Mhm. Oh, meine ist aber gar nicht wendig, du. Das ist ein hure Geschwür. Was ist für eine? Ja, es ist ein Doppeldecker. Ich habe gemeint, es sei ein Rennflug, aber das ist, glaube ich, mehr so ein nostalgischer. Ah, das ist aber noch Lenkung jetzt mit dunkel, nicht? Ja, du willst mich jetzt nur wieder Also- also, verunsichern. Nein, Ich ist lass das mich nicht jetzt der nicht von mehr der runterziehen von Mission? euch. Nein, du bist eigentlich schon gut sonst. Ja. Ich habe zwar nicht auf dich gesetzt, aber Ich schon. Das war ein Fehler gewesen, es ist ein in massiver- Flugmissionen bist du ein König. Ah, komm nicht Ich glaube, wir vorwärts. schiessen uns noch ab ey, und nachher. Ja, Ist doch auch schon passiert, genau. Und oder? am letzten Moment ist er nachher noch zuerst im Ziel. Ja, das erinnert mich irgendwie an ein Rennen. Dort haben wir können schiessen. Ja, das fehlt da eigentlich. Leck, bei mir ist es voll zu langweilig. Ja, kannst ja dann immer meine. Bei den Rennen kannst du auch meine Kamera drin tun. Ja, beim letzten Rennen mit diesen Flugis war es noch geil gewesen vom Koller seiner Kamera. Knot hat immer so böse, fiese Sprüche rein da. Wenigstens etwas. Die erkennst du erst im Video nachher, gell? Ja, gell? Zum Ja, Gamen schon bist du wieso. viel zu konzentriert. Ich bin an mir empört. Danke mir, sie hure frech. Verstört. Empört. Oh, das ist noch ein Nein. Rundenrennen. Hm. Nein, Ja, ein aber bisschen leider. gut. Ey. Es ist so langsam, ich sehe euch schon gar nicht mehr. Ja, du hast Tante Ju. Nein. Klappt. Nein, Ja, wer wirklich. heisst ey? Tante Ju. Was? Er raucht. Bist du noch mit ihr gefahren? Meine? Oder was hast du gesagt? Nein, ich hab gesagt, verreis. Aha, aber ich meinte, er raucht. Ja, hat mich schon gefreut. Kleben die euch ein bisschen am Arsch? Ja, Mhm. aber leider. Wie Gaylords. Immer ein bisschen näher. Oh, jetzt. Oh, Das gleiche Höhe. Jetzt habe ich das nicht so rammt er gute mich sicher. Linie gewählt. Juhu. Oh, jetzt. Ich glaube, jetzt Ei. klopft's. Nein! Ah, Du ihn mal. auch so ein bisschen bedrängen. Ja, ich sehe ihn Ja, eben gar nicht. getraut. Es gibt auch XP da, wenn du so Überholmanöver-Zeugs machst. Ja, aber futz langweilig. Das wird Nein, eine jetzt- knappe Geschichte. Wo fliegst du an? Oh nein, dort Ja, aber nicht. du Wichser. Komm da hin! Ich fliege sicher da ins Gebäude rein. Ja, bitte. Ja, jetzt, hä, du kommst irgendwie hure näher. Oh, Life Invaders. Das Scheiß Aufholen müssen wir einfach ausschalten. Ja, dann Ja, hätte ich genau. dir schon lange davor gezogen. Dass ich noch langsamer bin. Bist du eigentlich schon gestartet? Nein, komm da an. So, Sauerei. Ui. Und ich habe noch auf Ja. dich gesetzt. Das glaube ich gar nicht. Ich habe auf dich gesetzt. Hey, hey. 6000! Und ich auf mich gesetzt. Downtown, la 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 la, Downtown. Nein, was ist denn? Mach ich etwas falsch? Mein Knopf ist, glaube ich, kaputt. Du hast einfach die falsche Selection gemacht, ne? Oh, das ist der Dackel, der Chromdackel. Wo bist du? Geil. Ah, schau, jetzt komme ich ins Ziel. Ui. Du hast hure viel Geld gemacht. Ah, Und Level 70. Money, Money. Nö, Immer noch nicht. Nein, ey, bis es gibt sehr ja keinen gut. Punkt. Ja, du bist noch nicht mal Level 55. Ja, es geht jetzt nicht um mich. Mal, wo bist Gefällt's dir Nein, nicht? ey. Ja gut. du? Bist du noch in die Punkte gekommen, hä? So weitergeht, muss ich irgendwie online Geld kaufen. Scheiße. Ja, ich komme auch nicht vom Fleck. Ja, schon. Seit wir da irgendwie alles illegal wieder abgezwackt haben. Das ist richtig fies. Schau jetzt, die Mission ist da drin. Umkämpfte Anhänger. Ah ja, Ohne wieso? Bild, ja. Das ist sicher ein Fehler. Nein, ich glaube, das kommt jetzt immer mehr. Ja, schon. Ah, das würde ich aber noch begrüßen. Aber eben Also, nicht wenn wir abklemmen, mal fürs Erste. Ja, genau. Haargenau. Wenn wir was? Ah, genau. Abklemmen. Ja, wir klemmen ab. Jetzt kommt Wieder geht's miteinander. Adien, adien. Adieu.